Always Shine. Die ersten 8 Schritte. Wir gehen nach vorn mit rechts, links, rechts. Den linken kicken wir nach vorn. Dann gehen wir zurück mit links, rechts, links und den rechten Fuß mit 1 Step neben den linken. Diese 8 Schritte noch einmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Die nächsten 8 Schritte. Wir gehen jetzt zur Seite nach rechts. Rechts zur Seite, links ran, rechts zur Seite. Den linken Fuß mit 1 Step neben den rechten. Dann gehen wir wieder zurück. Links zur Seite, rechts ran, links zur Seite und den rechten mit 1 Step neben den linken. Diese Schritte noch einmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Die nächsten 8 Schritte. Wir setzen jetzt den rechten Fuß nach vorn und machen dabei gleich eine Viertel-Linksdrehung. Den rechten Fuß nach vorn, nach links drehen, den linken Fuß neben den rechten absetzen, den rechten Fuß zur Seite und den linken Fuß mit 1 Step daneben. Den linken zur Seite, rechts ran, den linken Fuß zur Seite und den rechten Fuß mit 1 Step neben den linken. Diese 8 Schritte noch einmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Die nächsten 8 Schritte. Die rechte Fußspitze vorne aufsetzen, Ferse runter. Linke Fußspitze aufsetzen, Ferse runter. Und ein Rocking Chair mit rechts. Den rechten Fuß nach vorn, Gewichtswechsel zurück. Den rechten Fuß nach hinten, Gewichtswechsel und zurück. Diese 8 Schritte noch einmal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Und alles von vorn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. In diesem Tanz gibt es auch 2 Brücken. Und zwar in der 3. und 7. Runde werden nur 16 Count getanzt, abgebrochen und von vorn begonnen. Das sind diese 16 Count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wie gesagt, in der 3. und 7. Runde 16 Count tanzen, abbrechen und von vorn beginnen. Und jetzt viel Spaß beim Tanzen.